Nein, Jim, meine Mutter hat mich gebeten, ihr mit ein paar Sachen zu helfen. Bist du sicher? Du hast den ganzen Tag nicht mit mir geredet. Hat dich deine Mutter auch darum gebeten? Nein. Nein, ich war wirklich ein bisschen sauer. Ein bisschen? Jam, du ignorierst mich. Und ich habe nicht mal was Schlimmes angestellt. Ich habe nur einen winzigen Rat von Ramiro angenommen. Bitte, ich will den Namen nicht mehr hören. Schon gut, schon gut. Was hältst du davon, wenn wir proben? Klar, auf jeden Fall. Wir können uns diese Chance nicht entgehen lassen, nur weil unser ein Teamkollege für die Red Sharks verlassen hat. Alles klar. Vergessen wir es und konzentrieren uns besser auf unsere Aufnahmeprüfung. Was meinst du? Super Idee, fände ich super, aber unter einer Bedingung. Ja? Sag nie wieder seinen Namen. Ich versuch's. Ramiro ist für mich vergangen. Jetzt hast du ihn gesagt. Aber das war das letzte Mal. Na gut. Meinst du nicht, dass du ein bisschen hart zu ihm bist? Jam, ich glaube, deinem Ex ist das Skaten super wichtig. Genau wie die Aufnahmeprüfung für uns. Ich glaube, du solltest das nicht so eng sehen und versuchen, dich in seine Lage zu versetzen. Ich soll Verständnis zeigen, Jim? Er hat bewusst die falsche Entscheidung getroffen. Jetzt gibt es keinen Weg zurück. Eine Legende besagt, wenn zwei Liebende ihre Namen in den Sand schreiben, bewahrt das Meer sie auf. Wenn es wahre Liebe ist, bringen die Wellen ihre Namen eines Tages zurück. Und die beiden finden sich wieder. Nina, was geht? Luna. Oh, schöne Rose. Sehr hübsch, wo hast du die her? Von meinem Spind. Moment mal, züchtest du die jetzt da drin, oder was? Nein, wie es aussieht, ist die von Erik. Wow! Erik? Der...